Moin Moin, hier ist der Zapp. In dieser Dune Spice Wars Review gebe ich dir einen Einblick in das neue Echtzeitstrategiespiel mit 4X-Elementen. Es ist also eine Mischung aus RTS à la Age of Empires und Weltpolitik wie in Civilization. Du erfährst, wie es sich spielt, was alles drin ist und am Ende gibt es eine Wertung, aber vor allem möchte ich dir alle Infos geben, damit du für dich selbst entscheiden kannst, ob das Spiel dir Spaß machen könnte. Dune Spice Wars wird von Shiro Games entwickelt und gemeinsam mit Funcom gepublished. Bisher gibt es mit Evoland, Northgard und War Tales bereits einige erfolgreiche Games von diesem Studio. Ich habe einen kostenlosen Testkey erhalten, meinen Dank dafür. Dies sollte aber keinen Einfluss auf meine Bewertung haben, da ich alle Spiele immer mit dem Gedanken im Hinterkopf teste, wie würde ich mich fühlen, wenn ich den vollen Preis bezahlt hätte. Hintergrund: Dune, der Wüstenplanet. Dune ist eine besondere Science-Fiction-Serie, die auf den Fortsetzungsromanen und Büchern des amerikanischen Schriftstellers Frank Herbert basiert. Es handelt von einer Raumfahrerkultur, deren Piloten die Raumreisen mit einer seltsamen Substanz namens Spice extrem verkürzen. Das Problem dabei ist, dass diese Substanz hochgradig abhängig macht und sie kann nur auf einem einzigen Planeten gewonnen werden, dem lebensfeindlichen Wüstenplanet Arrakis. Der Hohe Rat des Kaiserreichs beauftragt also 3 Fraktionen mit der Eroberung des Planeten und der Ausbeutung der Spice-Vorkommen. Wer mehr Spice erntet, soll ganz Arrakis erhalten. Die Wasserknappheit in der Wüste ist bereits eine Herausforderung, es leben aber auch riesige Sandwürmer dort, die für die Durchquerung der Wüste eine enorme Gefahr darstellen, da sie ganze Gruppen von Fahrzeugen auf einmal verschlingen können. Und daneben entdecken die Eroberer später, dass es auch ein Volk von Einheimischen gibt, die sich Fremen nennen und mit Spice und Sandwürmern in Verbindung stehen. Dazu gab es bereits mehrere Verfilmungen, unter anderem eine Version von David Lynch aus dem Jahr 1984 mit dem Musiker Sting in einer der Hauptrollen. Dieser Film erreichte Kultstatus und sorgte für eine weite Verbreitung von fast allem, was mit Dune zu tun hatte. Mittlerweile wird die Dune-Serie von Brian Herbert, dem Sohn des ursprünglichen Autors, fortgesetzt. Weitere Fernseh- und Kino-Umsetzungen folgten im Jahr 2000 und ganz aktuell erst in 2021. Insgesamt existieren von Frank und Brian Herberts gemeinsam mittlerweile mehr als 20 Bücher im Dune-Universum. Aus den Geschichten der Bücher und vor allem rund um den ersten Film entstanden dann auch bisher insgesamt 5 Spiele. 4 davon waren Echtzeitstrategietitel, meistens mehr im Stil von Command & Conquer, Age of Empires oder der Warcraft-Serie. Dies waren Dune, Dune 2, Dune 2000 und Emperor Schlacht um Dune. Es gab auch noch ein Action-Adventure namens Frank Herbert's Dune, aber das kam eher mäßig gut an. Dune Spice Wars Early Access. Das Spiel erschien am 26.04.2022 bei Steam als Early Access Version. Die Entwickler möchten das Spiel also noch einige Zeit weiterentwickeln. Sie sehen die bisherige Version als nicht vollendet an und sammeln Feedback von den Spielern, um damit den Zustand wie den Umfang des Spiels auch nach den Wünschen der Spieler weiterzuentwickeln. Dabei ist das bisherige nicht wirklich verbuggt oder schlecht spielbar. Dune Spice Wars läuft stabil und bietet bereits einen kompletten Sandbox-Modus, der auch wirklich fordernd ist und Spaß machen kann. Allerdings ist das Balancing bisher noch etwas auf der heftigeren Seite. Mehr dazu im späteren Abschnitt Zustand des Spiels. Spieltyp: Echtzeitstrategie mit 4X-Elementen. Kurz gesagt ist Dune Spice Wars Echtzeitstrategie, also RTS wie in Command & Conquer, Age of Empires oder ähnlichen Games, gemischt mit sogenanntem 4X-Gameplay wie zum Beispiel in Civilization, Humankind oder Crusader Kings. Ein interaktives Welteroberungsbrettspiel, könnte man auch sagen. Wir müssen also auf einer großen Karte ein Reich errichten, mit anderen Völkern handeln, Diplomatie betreiben oder kämpfen. Dabei versuchen wir, unsere Städte auszubauen, Ressourcen im Gleichgewicht zu halten und die Zufriedenheit der Einwohner aufrechtzuerhalten. Der Ressourcenverbrauch, die Bewegungen und Kämpfe laufen hier aber in Echtzeit ab, nicht im sonst für 4X-Spiele üblichen Rundenmodus. Wir können das Tempo in 3 Stufen ändern und auch pausieren, aber in der Pause sind fast alle Funktionen deaktiviert. Die Karte ist in zahlreiche Gebiete aufgeteilt und in fast jeder Parzelle gibt es eine Steinplatte, auf der bereits eine Siedlung existiert. Diese können wir erobern, dann eventuell im Umland vorhandene Ressourcen abbauen und bis zu 5 Gebäude pro Siedlung errichten.
errichten. Mehr als 5 geht aber nicht und so müssen wir gut überlegen, welche Gebäude wir in welches Gebiet bauen. Denn mit der Zeit bekommen wir durch Forschung 20 verschiedene Gebäude zur Auswahl. Nur die ersten 2 Bauslots pro Parzelle sind frei, jeder weitere muss erst freigeschaltet werden und das kostet mit jedem Bauplatz mehr Ressourcen. Und der Erhalt der Gebäude verschlingt, ebenso wie die Versorgung aller Einheiten, einiges von unseren Ressourcen. Daneben verbrauchen unsere Einheiten immer Vorräte, wenn wir sie durch die Wüste schicken wollen. Diese Vorräte regenerieren im eigenen Land. Abseits davon aber sind sie sehr bald verbraucht und dann sterben unsere Krieger schneller, als wir Sandsturm sagen können. Gameplay, Taktik, Strategie und Ressourcenmanagement. Hier ist also schon einiges an Taktik notwendig, ansonsten schickt man seine Einheiten öfter in einen sinnlosen Tod, als man das aus anderen Spielen gewohnt ist. Ganz abgesehen von der steigenden Gefahr, vom Sandwurm gefressen zu werden, wenn man zu viel im Wüstensand herumstampft. Insgesamt müssen wir mehr als 10 verschiedene Waren und andere Ressourcen sammeln und geschickt einsetzen, um Truppen zu bauen und unser Land zu erweitern. Wir sollten unbedingt verhindern, dass uns die wichtigsten davon ausgehen, denn dann rebellieren unsere Städte und unsere Truppen sterben wie die Fliegen. Ach ja, natürlich geht es vor allem anderen um das Spice. Das brauchen wir nicht nur, um damit Geld zu verdienen, sondern wir müssen alle paar Zeitzyklen auch eine ständig steigende Menge davon an den Rat abliefern, ansonsten bekommen wir harte Auflagen, die dann wie Debuffs auf das ganze Volk wirken. Insgesamt ist in Dune Spice Wars bereits jetzt eine umfangreiche Feature-Palette vorhanden, die jedem Strategiefan eine Menge abverlangt. Aber genau das lieben wir ja, wenn es um strategische Simulationsgames geht, oder? Die 4 bisher vorhandenen Völker bieten abwechslungsreiche Besonderheiten. Es gibt dazu noch eine unabhängige 5. Fraktion der Einheimischen, deren kleine Siedlungen wir mit Tributen auf unsere Seite bringen können, oder falls nicht, starten sie öfter Angriffe auf uns. Die Politik hat mächtigen Einfluss auf alles und es gibt Spionage sowie Sabotage, die enorme Wirkungen bringen. Und weil das nicht reicht, haben wir einen Forschungsbaum, der in 4 Bereichen insgesamt 36 Verbesserungen bietet, die wir nach und nach freischalten können und die ebenfalls starke Effekte mit sich bringen. Technik, Grafik, Sound. Wenn ich mich nicht völlig täusche, benutzt Shiro eine hauseigene Engine für Dune. Diese funktioniert aber sehr zuverlässig. Während meiner Testzeit ist das Spiel nicht einmal abgestürzt und auch ansonsten ist die Anzahl der richtigen Bugs im Spiel auf eher subtile Fehler beschränkt. Manchmal in seltenen Fällen hängt sich eine Einheit an einem Stein fest oder derlei Dinge, aber wirklich markante Fehler oder grobe Schnitzer sind mir nicht aufgefallen. Die Grafik des Spiels ist okay. Für ein kleines Studio und dieses Genre ist die optische Qualität eher im oberen Mittelfeld. Wenn man komplett hineinzoomt, zaubert Dune wirklich schicke Wüstenansichten auf den Bildschirm. Das Gefühl der Bücher und Filme wird hier zumindest ausreichend bis gut vermittelt. Manchmal kann man den rauen Sand fast fühlen, sozusagen. Die 3D-Modelle und ihre Vielfalt sind nicht beeindruckend, aber ausreichend. Ich hätte mir hier und da noch etwas mehr Details und Abwechslung gewünscht. Aber ich denke, es wird für Shiro Games leicht sein, im Laufe des Early Access hier noch etwas nachzulegen. Die Vertonung ist knapp gehalten. Es gibt einige Kampfsamples und die typischen Bestätigungssprachausgaben, wenn man Einheiten an einen anderen Ort schickt. Der Sandsturm rauscht ein wenig und der Sandwurm knurrt, wenn er unseren Spice-Ernter verschlingt, wenn wir mal wieder zu langsam waren, ihn per Hubschrauber in Sicherheit zu bringen. Hier könnte man noch mehr Ambiente schaffen, mit mehr Geräuschen, aber insgesamt ist dieser Bereich schon gut abgedeckt. Die Musik passt zum Thema, aber wie immer bin ich als YouTuber gezwungen, diese schnell stumm zu stellen, daher kann ich dazu nicht so viel sagen. Die Sprachausgabe gibt es nur in Englisch, aber die Bildschirmtexte sind neben Deutsch und Englisch auch in Französisch, Spanisch, Polnisch, Portugiesisch, Russisch sowie in Chinesisch und Italienisch verfügbar. Zustand des Spiels. Da Dune Spice Wars ein Early Access Titel ist, aber für den Vollpreis von 29,99 € oder Dollar verkauft wird, ist es sehr wichtig zu schauen, was man jetzt bei Start des Early Access für sein Geld bekommt. Wie vorher bereits gesagt, läuft es bereits sehr stabil und mit weitestgehend brauchbarer Performance. Dune Spice Wars ist sehr umfangreich, durch zahlreiche Features, Ressourcen und allerlei diplomatische Feinheiten. Es gibt zwar ein kleines Text-Tutorial, aber es spart hier an Details. Die komplexen Mechaniken bringen das Spielgefühl manchmal zwischen schwer und unfair. Besonders zu Beginn, wenn man noch nicht alle Möglichkeiten richtig versteht, die man mit den verschiedenen Gebäuden, Forschung, Diplomatie und Handel bekommt, kann das schnell zum Ende einer Partie führen.
Auch die Besonderheiten der 4 Völker sind schon recht speziell. Dazu kommt eine Auswahl aus 2 von 4 Unterstützern mit unterschiedlichen Fähigkeiten. Das alles kann einen zu Beginn reichlich fordern oder überfordern. Wenn man sich hier aber durchbeißt, macht Dune Spice Wars mehr und mehr Spaß. Eine Kampagne mit einzelnen Karten, wie man das aus den vielen Vorgängern gewohnt war, gibt es bisher auch nicht. Nur zufallsgenerierte Karten ohne wirkliche Optionen bei der Erschaffung. Und auf diesen das Spiel zu lernen, kann schon manchmal frustrierend sein. Was es bisher im Spiel noch nicht wirklich gibt, ist eine Story oder Erklärungen, warum der Krieg überhaupt passiert und wie die Fraktionen mit und gegeneinander stehen. Im Intro wird jede Fraktion mit einem Satz vorgestellt, aber das ist eher nichtssagend. Wenn man also die Bücher und/oder die Filme gar nicht kennen sollte, ist Dune vermutlich ziemlich verwirrend beim Einstieg. Als Ziel für die weitere Entwicklung plant Shiro Games 9 bis 12 Monate ein. Es soll dadurch noch einen Multiplayer-Modus und eine weitere Fraktion zu den bisher 4 im Spiel vorhandenen und eine Story-Kampagne folgen. Wenn dies dann wirklich alles so kommt, wird Spice Wars sicher erst so richtig durchstarten. Dune Spice Wars Test, Meinung und Fazit. Es war ein steiniger Pfad durch die Wüste, ehe ich am Ende die Oase des Spielspaßes in Spice Wars gefunden habe. Aber nach ca. 10 Stunden Lernphase fühlte ich mich jetzt richtig wohl im Krieg um Sandfelder und Spice-Vorkommen. Mann, was haben mich die KI-Gegner am Anfang verprügelt? Wie habe ich geflucht, bis ich verstanden habe, was die Vorräte bedeuten und warum meine Einheiten dauernd in der Wüste verloren gehen? Wie habe ich mich geärgert, wenn die Einheimischen mir wieder einmal meine Siedlung geklaut haben und ich nicht mehr rechtzeitig Truppen dorthin verlegen konnte? Die ersten Stunden von Dune Spice Wars waren frustrierend. Die Lernkurve ist sehr, sehr steil. Und wenn man noch nicht so weit ist, die vielen Mechaniken zu kennen, gibt einem das Spiel auf normalem Schwierigkeitsgrad gern rechts und links gleichzeitig was um die Ohren. Aber ehrlich gesagt, hatte ich auch bei den verlorenen Partien meinen Spaß. Den Optionenbildschirm bei der Matcherstellung habe ich erst beim 5. Neustart gefunden und so bin ich zu Beginn durch eine harte Schule gegangen. Aber nach und nach wurden mir die Zusammenhänge klarer und mir sind weniger grobe Fehler bei der Planung meiner Siedlungen und der Steuerung meiner Einheiten unterlaufen. Nach 8 bis 9 Stunden Spielzeit und circa genauso vielen Neustarts gelang es mir sogar, einen Spielstand auf normalem Schwierigkeitsgrad zu dominieren und per diplomatischem Sieg zu gewinnen. Dann erfüllte mich Dune Spice Wars mit einem wohligen Gefühl von »Siehste, jetzt habe ich's dir aber gezeigt, dass ich mich nicht unterkriegen lasse.« Und ein lang anhaltendes Lächeln sprang mir ins Gesicht, ehe ich auf den Neustart-Button für die nächste Partie gedrückt habe. Dune Spice Wars ist ein enorm komplexes Strategiespiel, bei dem man durch den Echtzeitaspekt sehr viele Dinge gleichzeitig im Auge behalten muss. Wir müssen unser gesamtes Wüstenreich in Balance halten, die Siedlungen und Städte mit ausreichend Material versorgen, sie ausbauen und verteidigen. Und die aus dem 4X-Genre entnommenen Diplomatiemöglichkeiten und die mit Absicht begrenzten Bauplätze pro Parzelle zwingen einen dazu, sich ständig Gedanken zu machen. Aber wenn man diese Einstiegshürde erstmal überwunden hat, eröffnet sich ein Gameplay, das sehr viele Facetten und Details bietet und auch nach mehreren Matches mit interessanten und spannenden Partien auf uns wartet. Der Sandbox-Modus hat einige Einstellmöglichkeiten, verschiedene KI-Schwierigkeitsgrade, Kartengrößen und an- und abschaltbare Siegbedingungen etc. Hier ist schon jetzt ein Grundstock an Wiederspielwert enthalten. Aber für den Preis des Spiels ist dies für mein Gefühl noch etwas zu wenig. Momentan gibt es leider noch keinen Multiplayer und keine Kampagne. Das sehe ich bisher noch als sehr große Lücke. Diese soll aber im Laufe der kommenden Monate gefüllt werden, laut Shiro Games Planungen. Ich hoffe wirklich, dass die beiden Dinge genauso detailliert und umfangreich werden wie der bisherige Sandbox-Modus. Dann wird Spice Wars ein echter Knaller im Echtzeitstrategiebereich, von dem sich viele andere Titel in diesem Genre etwas abgucken können. Wenn Shiro Games die geplanten Features alle integriert und diese dann auch gut funktionieren, wird Dune Spice Wars für den momentanen Preis ein Schnäppchen sein. Aber bis dahin kratzt der Preis von 29,99 € oder Dollar für mein Gefühl noch etwas zu sehr am oberen Limit für den jetzigen Umfang. Dune Spice Wars Review Wertung. Dune Spice Wars liefert ein enorm umfangreiches Strategiebuffet mit Zutaten aus vielen verschiedenen Richtungen. Es sorgt damit für enorm komplexe und spannende Schlachten um das Spice. Es vermischt geschickt die besten Seiten von RTS-Games und 4X-Strategie. Außerdem gibt es der Originalgeschichte und dem Dune-Feeling eine angemessene Präsentation.
Hierfür möchte ich eine Grundbewertung von 90% ansetzen. Leider bietet es für 29,99 Euro oder Dollar momentan nur einen Sandbox-Modus zum Early Access Start. Multiplayer und Kampagne sind geplant, werden aber wohl noch einige Monate auf sich warten lassen. Bis dahin ziehe ich dafür 6% wieder ab. Damit komme ich zu einer Endbewertung zum Early Access Start von 84%. Sollte Shiro Games in den nächsten Monaten eine spannende Kampagne und einen funktionierenden Multiplayer auf die Beine stellen, sehe ich hier Potenzial für einen echten Strategie-Hit und eine Bewertung oberhalb der 90%. Magst du gern Sand zwischen den Zähnen und deine Einheiten vor Wassermangel schützen? Oder sind komplexe Strategie und riesige Würmer nicht so dein Ding? Schreib mir gern deine Meinung in die Kommentare oder im Community-Discord unter zapzock.de/discord. Mehr Gaming-News, Spiele-Reviews und Guides findest du auf dem YouTube-Kanal hier oder unter zapzock.de. Daumen klicken, abonnieren und mit Freunden teilen kann bestimmt nicht schaden. Und dann wünsche ich dir einen tollen Tag. Ciao, ciao, dein Zap.